HWD-Schiffsbesatz zu Tomb Raider beziehungsweise Shadow of the Tomb Raider. Wir machen da weiter, wo wir aufgehört haben. Jetzt schauen wir jetzt mal, ob der Jonah da ist. Ich hoffe es mal. Gesagt hat er bis jetzt noch nichts. Das Flugzeug! Federn. Jonah, bist du da? Na. Ja, ernsthaft. Du möchtest mich doch jetzt gerade verarschen, Alter. Jetzt hupft die doch nicht an, weil jetzt doof ist, dass sie an den Ast anhängt, obwohl ich an dem Ast drüber. Alter. Wo bin ich jetzt eigentlich runtergefallen? Das gehört zu dem Ich muss aber nie wieder euch so hin. Wrack. Jonah! Das gibt's ja nicht, ey. Ich glaube, da echt keiner so. Da kann man da auch gleich auf. Alter. Also man kann schon übertreiben mit Wege, ne? Das Flugzeug! Jonah, bist du da? Wie? Cutscene. Ich dachte, du wärst tot. Hey, weißt du, was mit Miguel ist? Er hat's nicht geschafft. Was ist mit deinem Arm? Ach, irgendein Parasit. Ich habe nach Beifuß gesucht, aber der wächst hier anscheinend nicht. Zeig mal her. Oh, hey, was hast du vor? Wenn wir ihn nicht rausholen, wird es nur noch schlimmer. Setz dich. Und du weißt, was du tust? Ich hatte schon mal was Ähnliches damals, als Kind in Ägypten. Und um ehrlich zu sein, es wird wehtun. Glaubst du, dass dieser Sturm vorhin der Sturm war? Von der Wandmalerei? Ich weiß es nicht. Vielleicht sollten wir kurz Pause machen und nachdenken. Wir wollten mit dem Kopf durch die Wand und sind voll in den Sturm reingeflogen. Ich hätte nicht erwartet, dass es so schlimm wird. Ich hätte aber auf einen Abbruch bestehen sollen. Ich verstehe dich ja. Du stürzt dich auf ein Problem und dabei wird alles andere unwichtig. Jonah, Hey, ich bin bei dir. Das ist meine Entscheidung. Zumindest meistens. Aber wenn wir tot sind, wer verhindert dann die Katastrophen? Wer würde Trinity aufhalten, wenn nicht wir? manchmal denke ich, dass ich weitermachen muss und dass ich alle enttäusche, wenn ich nicht weitermache. Aber eben ging es nur um ein paar Stunden. Wir hätten umdrehen können. Das Vieh hat einen Namen verdient. Okay. Eli, mein Cousin, hat mich immer bis aufs Blut geärgert. Mach's gut, Eli. Danke. Wir sollten gehen. Wenn wir Kuvak Yaku gefunden haben, können wir uns endlich ausruhen. Klingt gut. Okay. Okay, haben wir einen Jonah jetzt also auch wieder gefunden. Und wir haben Denk, eine man sieht das Dorf durch die Kletteraxt. Ranken da drüben. Ich bin froh, dass du Okay, dann geblieben bist. endlich wieder. Da draußen wärst, solltest du mich finden können. Und ich hatte die Leuchtpistole. Ja, Miguel war wohl dorthin unterwegs als... Armer Kerl. Der labert einfach und labert, obwohl ich gar nicht mehr dort Wie bin. ist Eli überhaupt in deinen Arm gekommen? Ich wollte herausfinden, ob das Wasser sauber ist. Jetzt weiß Wollte ich's. wollen wohl nicht. Glaubst du denn das alles wirklich?
Das Zeug über die Katastrophen? Die Apokalypse? Ich glaube, falls es stimmt, ist es wichtig genug, um dafür zu sterben. Oder für Trinity, um dafür zu töten. Es geht also eigentlich um Rache. Nein, Als ich den Schlüssel nahm, spürte ich eine Macht, die mich mit sich zog. Sie ist real. Wenn da eine Macht war, als du den Schlüssel nahmst, ist sie dann jetzt in deinem Kopf? Nein, sie war weg, als Dominguez den Schlüssel nahm. Wenn sie so stark ist, wie kannst du dann sicher sein? Finden wir einfach Kuwagyaku, okay? Ja. Weißt du, Boah, Alter. Rache ginge. Wie vermisst du den? Ach, wirklich? Wärst Vermisst du du jetzt den? nicht lieber im Warmen mit einem Bier und vielleicht einer freundlichen Fremden? Doch, das schon. Und zwar viel lieber. Trotzdem würde ich's verstehen. Es ist keine Rache. Haben wir es jetzt. Kann jetzt endlich da mal weiterschauen. Da kann jetzt auch endlich. Hey, das ist, was mich am meisten nervt. Ihr liebt zwar die Story und so, aber ganz ehrlich, ich möchte halt auch gerne mal ganz kurz spielen können. Bevor die mal wieder das Labern anfangen. Hm? What? Aha, okay, da kann man dann also wieder in die Richtung. Aber ich glaube, da kann man einfach auch da, aber oder nicht? Da ist noch Holz. Okay, ab jetzt. Nochmal so nebenbei ist das Ganze wieder blind, Gott sei Dank. Ich weiß von nichts, außer von der Krypta da hinten, die wir schon gefunden haben. Überleg gerade, gehen wir da rein? Ja, da gehen wir jetzt mal rein. Wenn wir den Zeit schaffen und das andere halt. Wie können wir, soll ich mal schauen, können wir jetzt da wieder da um oder können wir die woanders hin? Ah ja, stimmt, wir fallen mal nicht mehr runter. Da war ja was. Alles voll. Ich kann nicht mehr tragen. Kacke, da war was. Genau, da könnte man dann da um. Gut, dann gehen wir da jetzt mal rein. Rein in die neue Krypta. Die Frage ist jetzt dann, kann man da jetzt wieder schnell reisen, so wie bei den anderen, übers Lagerfeuer oder so. Das werden wir jetzt dann noch rausfinden. Und dann könnten wir die andere auch noch machen, die wozu war. Eine Grabinschrift auf einem Kreuz. Mhm. Gucken wir mal, wo wir jetzt hinkommen. Hier war seit Jahren keiner mehr. Das ist noch ein schönes Teil zum Anschauen. Wasserteil gibt's noch. Und es ist bestimmt in dem anderen Ding drin. Boah, Alter. Unangenehm. Safe, wenn man da reingeht, fällt das over. Oder man nimmt irgendwas. Man nimmt sie das und es geht so. Na, nicht mal. Okay. Monolithen freigeschaltet. Alle Dialekte verbessert. Ah, okay. Stimmt, so war das. Man lernt dann die Sprachen wieder besser, ne? Ist Blut drauf. Ich denke, da geht's raus. Okay. What? Ich dachte, das wäre einfach. Nee, natürlich nicht. Selber das, was Spaß macht. Wenn es nicht ultra einfach ist. Aber ganz am Anfang vom Spiel, nur so nebenbei für alle, die wo das noch nicht gespielt haben. Man kann anfangs einstellen, wie schwierig das Spiel ist. Und an dem Punkt der Rätsel kann man einstellen, wie schwierig die Rätsel sein sollen.
Das habe ich ganz interessant gefunden, dass man Rätsel schwieriger einstellen kann. Das heißt, dass dann wahrscheinlich Wege anders gebaut werden oder dass man nicht so hinkommt, wie man normal hinkommt. Scheiße. Das war jetzt Knäppligs Geschichtle. So, da ist eine Falle. Immer schauen, immer schauen, immer schauen. Jetzt müsste ich den Sarkophag erreichen können. Na, schauen wir mal. Scheiße, ich muss weiterklettern. War doch irgendwie klar, ne? Aber wenigstens haben wir unsere Kletteräxte jetzt wieder. Und wir können da weiter. Aber ich muss schon sagen, ich bin jetzt froh, dass wir jetzt wieder auf den Punkt haben, wo ich schon bei der ersten Aufnahme war, wo dann ein bisschen ohne Sound und so war. Weil das ist schon, ich hab schon so Bock gehabt und das hat dann, wenn dann irgendwas bei der Aufnahme spielt, dann denke ich so, oh, warum muss das jetzt so oder das und das und dann denkst du immer so, ja, gut. Und dann hast du auf einmal, du hast so kurz den Bock nicht mehr und dann musst du erst wieder das so reif finden in das Ganze. Abendsternsumhang, neue Rüstung erhalten. Da wedelt irgendein Ding rum. Jetzt über den Freikauf des Der Herrschers. heidnische Herrscher flehte darum, dass sein Leben verschont werde. Er bot der spanischen Krone einen 3x6 Ellen großen Raum voller Gold und das Doppelte an Silber an. In ihrer unendlichen Güte nahm die Krone das Angebot an. Der Freikauf sollte binnen 2 Monaten erfolgen. Doch dem Götzendiener war nicht zu trauen. Als die verfluchten Pläne für einen Überraschungsangriff seines Generals ans Licht kamen, fiel Atahualpa auf die Knie und flehte um Gnade. Wie es das Recht eines jeden Mannes im Spanischen Reich war, sollte in einem ordentlichen Prozess über sein Schicksal entschieden werden. Er wurde für schuldig befunden und zum Tode verurteilt. Vor seiner Hinrichtung jedoch bekannte er sich zum Herrn und wird deshalb im Himmel willkommen sein. Auszug aus Ein objektiver Bericht über Pizarro in Peru von Ocho Archivis. Einfach toll, wie das immer vorgelesen wird. Ja, dieses Material haben wir noch gar nicht braucht, gell? Dieses Metall. Soweit ich weiß, war das auch in die anderen Teile immer wieder so Metalle, die du eigentlich nicht brauchst, aber gefühlt findest wie Sand am Meer. Ah, auch zu einer Hund. Ah, okay. Okay. Gut. Dann können wir jetzt wieder in die andere Richtung. Ich habe noch keinen so ein Lied gesehen. Da ist noch was zum Tor. Ja, das war dann das Grab schon wieder, ne? Das ist immer so ein bisschen komisch dann. Aber wir kennen jetzt in das Herausforderungsgrab. Das würde ich gerne auch noch, bevor wir mit der Story machen. Das Problem ist nur, dass wir natürlich dann zurück müssen zu dem anderen. Ich weiß nicht, ob man über die Ding-Discount auch kann. Was ist jetzt noch auf der Karte? Was nur noch das und dann geht es da hinten irgendwo weiter. Genau. Also wir haben 2 von 4 Camps, 0 Herausforderungsgräber, 2 irgendeine Kisten kann man noch finden. Die 2 Gräber haben wir gefunden, 5 Relikte gingen ab, 5, 6 Seiten noch.
das Sim-Dinge gibt's da. Simme. Lol. Das hätte jetzt nicht echt. Das muss ich jetzt ehrlich sagen, ich hätte jetzt nicht gedacht, dass das so viel von denen gibt. Ja, wie gesagt, manchmal ist das Spiel schon echt ernsthaft. Bist du Millisekunden ins Projekt gesprungen und schon kannst du nicht mehr, oder was? Ja, gut. Ah, warte mal. Dieses glaube ich der dritte Punkt. Die Schnellreise. Die Schnellreise ist der dritte Punkt. Die haben wir noch nicht hernehmen können, weil wir noch kein zweites Lager gehabt haben, kein richtiges. Aber wenn ich mir jetzt hier sitze. Ich bin so erleichtert, dass Immer Jonah noch wieder nicht. da ist. Vor allem nachdem Oh, das Gil... ist. Gut, dass Jonah nicht groß gefragt hat. Die Jaguare. Er soll sich nicht sorgen. Das wäre nicht hilfreich. Hm. Wir müssen gut vorbereitet sein, wenn wir es mit Trinity aufnehmen wollen. Ja, das lassen wir dann erstmal da die Song. Und dann gehen wir mal ins Inventar. Genau, jetzt kennen wir nämlich unser Griff der Angst. Lol. Bau die Kletteraxt. Verstehe zwar nicht, warum man das da hat, aber okay. Den Bogen kann man halt nicht verbessern. Ich glaube, dass der schon ziemlich brutal ist. Gewand des Fukahook. Gewätscht so, ich Haut von dir. Ich finde das immer ein bisschen cheaten, meiner Meinung nach. Muss ich wirklich sagen. Ich finde diese Klamotten, die wo du anziehen kannst, finde ich immer so ein bisschen cheatig irgendwie. Klar, die cool, wenn man sie mal anschaut. Aber ganz ehrlich. Muss man nicht. Braucht man eigentlich nicht. Muss ich ehrlich sagen. Fühle ich dann auch nicht so. Gut, dann da ich mal sagen, wir gehen jetzt erstmal weiter. Weil sonst müssen wir den ganzen Weg zurücklaufen. Das finde ich jetzt auch nicht so mega. Und da jetzt einfach mal weitergeht, dass wir die Schnellreise dann freischalten. Ja, warte mal, anders auch durchkommen. Hä? Lol, dann ist einfach ein Dorf. Lol. Siehst du das? Das muss Kubak Yaku sein. Wir müssen da runter. Ist das hier wirklich ein Weg? Na los, bleib nah bei mir. Das ist definitiv kein Weg. Ganz normal für Laura, dass die keine Wege geht. Oh. Oh, oh Gott. Fast geschafft. Fast geschafft. Das sagst du ständig. Seine Holzhose. Oh, hab dich! Alles okay? Ich bin okay. Nur noch ein paar Schritte. Okay. Einfach weitergehen. Bist du okay? Ich bin okay. Bin okay. Vielleicht wird auch noch ein Grabräuber irgendwann. Ein richtiger. Das Grab gepackt. Lol. Wer hat das wohl alles gebaut? Möglicherweise die Inkas. Oh, der ist Sie die wussten Monolith. viel über Hydraulik. Oh, das ist so ein Ding. Brücke Ka-ching. ist unten. Können wir sie mit dem Gegengewicht anheben? Vielleicht. Ja, und jetzt brauchen wir bloß ein Sixi da. Bestimmt trinkbar. Willst du es probieren? Ich bleib bei den Flaschen, die wir in den Kisten beim Flugzeug gefunden haben. Mittlere Quechua Monolith. Deswegen müssen wir noch mehr Sprache lernen. In dem Gebiet geht es wahrscheinlich sehr gut. Ist nur dies? Das war aber weird, ne? Hätte ich gewusst, wie viel Zeit ich in der Wildnis verbringe, hätte ich in dem Jahr bei den Pfadfindern besser aufgepasst. Hat's dir nicht gefallen? Naja,
Wir haben solche Sachen wegen meiner Familiensituation eher selten gemacht. Ah, die müsste da. Und du? Okay. Warst du als Kind bei den Pfadfindern oder im Sommerlager? Zählt Internat auch? Keine Ahnung. Zählt es? Wahrscheinlich nicht. Aber Roth hat mir einiges gezeigt. Mir waren Erwachsene schon immer lieber. Ja, ich vermisse ihn. Ich auch. Und wieder was gefunden. Eine Lama-Figurie. Ohne Oh, Eli wird dein Arm schnell verheilen. Ja, es geht mir auch schon viel besser. Was passiert, wenn ich das mache? Hey, das hat was bewirkt. Ich glaube, das Wasser betreibt die Brücke. Lol, lieb sowas, ja. Es ist zu schwer. Hilf mir mal. Lol. Das Wasser füllt den Eimer. Gut, mal sehen, was die Gegengewichte machen. Ist das geil. I love it. Oh, der Eimer leckt. Komm zurück, wir versuchen es nochmal. Kann ich da irgendwie... Okay, ich weiß, was ich machen muss. Müssen wir nach unten. Dass wir dann... Ich kann es kaum noch halten. Okay, Jonah. Kannst loslassen. Das war's. Gehen wir rüber. Geil. Aber da drüber springen wie nix, weißt? Hier müssen wir wohl durch. Oh, ich lieb's Nach dir. einfach. Ich lieb, dass da wieder ein bisschen mehr Rätsel ist. Das ist einfach schon wieder sehr geil gemacht. Das wird was zum Lesen. Das ist eine Art von Stele, oder... Kannst du mir mal helfen? Klar. Was ist das? Das ist ein Rezept. Eine Kräutermischung zur Konzentrationssteigerung. Das könnte helfen, wenn wir Jaguare treffen. Hoffentlich nicht. Hier drüben geht's raus. Lol. Haben wir das jetzt gelernt oder nicht? Auge des Adlers. Drücken Sie F4, um eine Wahrnehmungskräutermischung zu nutzen. Wahrnehmung ermöglicht es, Lagertiere und natürliche Ressourcen in der Umgebung aufzuspüren. Hey, das sehe ich doch anders. Ah. Das sehe ich doch im Überlebensinstinkt genauso. Verstehe nicht. Interessant. Wir nähern uns dem Dorf. Gut, ich will zurück in die Wenn ich jetzt F4 Zivilisation. mache. Lol. Ah, das wird einfach dann länger. Ist auch schade. Diese Ruinen sind anders als die in Mexiko. Erwähnt dein Dad in den Notizbüchern Peru? Nein, es soll aber eine geheime Stadt aus Gold in Peru geben. Herausforderungsgrab. Alle Schatzsucher der Welt Oh, das wollen wieder. dorthin. Dads Notizen enden in Mexiko, als hätte er das Interesse verloren. Oder, keine Ahnung. Der nächste Band behandelt Syrien. So, es ist so Hyper-Ding. Ein Durchgang. Vielversprechend. Woher wissen Noch wir, was dass zum du zur Looten? verborgenen Stadt Das ist ja immer so verlabert. Ruinen sind auffällig, oder?
Schon, jetzt tut mir wirklich leid, aber ich dachte lieber als erstens Herausforderungsgrab gehe. Sofern ich da überhaupt rein kann. Ich habe was gefunden. Das könnte ein Zugang sein. Wenn es nicht die Zivilisation ist, warte ich hier am Feuer. Schick krabbeln unter dem ganzen Zeug. Mega. Mega, mega, mega. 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 Oh, ich lieb's einfach. Ich lieb's einfach. Macht so Spaß einfach. Einfach. Mega einfach. Ein Herausforderungsgrab. Mhm. Aber ursprünglich mal der Weg. Aber den gibt's jetzt noch nicht. Das eins volle. Und hier wird eine Karte aktualisiert. Sehr geil. So. Was haben wir da jetzt? Was? %60 haben wir da. Ich muss klettern, um rüberzukommen. Da drüben. Okay. Ah ja, stimmt, man kann sie abseilen. Hab ich schon ganz vergessen. Hinüber. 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 Das ist alles aus dem frühen 20. Jahrhundert. Schaut aus wie vor irgendwann. Albumenpowder. Oder so. Wahrscheinlich sind sie nicht weitergekommen oder so. Oder wollten nicht weiterkommen. Dafür habe ich nicht genug Platz. Oh. Okay. Mit gekleckter Äxte. Ich hab mir gedacht, dass ich da vielleicht irgendwie was machen kann damit. What? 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 Alles voll. Ich kann nicht mehr tragen. What? Ist schon ein bisschen creepy. Kann ich da jetzt halt immer noch nicht. Aber wir können mal ganz kurz. Genau, Auge des Adlers haben wir jetzt. Und jetzt können wir es verbessern. Genau. Mhm. Mhm. Sehen Sie heraus von den Überlebensinstinkte. Mhm. War vielleicht gar nicht so dumm, ne? Rein da. Es gibt kein Zurück. Immer weiter.
Ist da jemand? Aber was sich da in dem Herausforderungsgrab jetzt befindet, schauen wir uns in der nächsten Folge an. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo, lasst ein Like da und wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Tomb Raider. Also, habe die